Mit Holz beginnt das Leben. Ein Leben für uns. Holz ist Geschichte. Unsere Geschichte. Denn Holz ist Erfahrung. Darauf können wir bauen. Holz ist auch Kunst. Und Holz ist schön. Holz macht glücklich. Schafft Arbeit. Und ist nachhaltig. Holz ist warm. Holz ist Zukunft. Und schenkt Vertrauen. Holz ist stark. Leistungsfähig. Und einzigartig. Holz ist auch Liebe. Und Freude. Holz ist Schweiz. Es hat Bestand. Und System. Holz ist langlebig. Und lässt uns atmen. Holz ist Leben. Dein Leben. Holz. Das sind wir. Seit 140 Jahren.